Oh Blumenwiese, keine ist so schön wie du, keine ist so vielfältig, bunt und wunderbar. In deinen Händen wird mein Herz rein und mein Geist klar. Meine Wangen rot im Angesicht deiner Schönheit, meine Haut weich und ich zerfließe zur Einheit. Du machst mich wach und stark und präsent. Du bist ein unbezahlbares Geschenk. Ich habe dich zu meinem Lieblingsplatz auserkoren. In deinem Schoß werde ich jedes Mal neu geboren. Werde ich jedes Mal neu zum Leben erweckt. Und ich erkenne immer mehr, was in dir und in mir steckt. O Blume, du bist die schönste aller Blumen im ganzen Land und du bist ebenso unvergleichlich elegant. Du bezauberst und verzückst mich, du betörst und beglückst mich. Bei euch fühle ich mich niemals allein. Ich atme alle eure Farben und Düfte ein. Ich zelebriere diesen Moment und bin dankbar, hier zu sein. Bei euch, wunderbaren Wesen, wie blind bin ich doch gewesen, denn ich ging immer nur vorbei. Doch jetzt sehe ich neu. Bei euch darf ich so sein, wie ich bin. Ein freies, entdeckendes, göttliches Kind. Ein Mensch, der mehr über sich selbst erfahren will. O Blumenwiese, du bist so still und doch so lebendig. Du bist so farbenfroh, intelligent und wendig. Du nimmst den Regen auf, wie der Liebende die Liebe. Du bist die Wiege meiner Gedanken, die Quelle meiner Freude, die Fülle an Kreativität entsteht dann mitten in meinem Zentrum. Und wenn mir mal nichts einfällt, sei es drum. Denn manchmal braucht man auch einfach nur Zeit, um in die Luft zu schauen und sich fallen zu lassen und zu vertrauen. O Blumenwiese! Ich wünschte, die Menschen könnten mich verstehen, könnten sehen, was ich in dir sehe. Ich wünschte, dass deine Ruhe sich in Abermillionen von Herzen ergießt, dass deine Liebe in jede hasserfüllte Nase fließt. Denn man beschützt nur das, was man liebt. Und man hört immer nur das, was man versteht. Und darum gilt mein Herzensgebet der Erhaltung deiner komplexen Vielfalt. Denn du bist wie all die Natur mein Rückhalt. Wenn du gesund bist, bin ich es ebenso. Und wenn du aufblühst, bin ich lebensfroh. O Blumenwiese, ich weiß, so viele Faktoren greifen dich an. Aber ich verspreche dir, ich werde von nun an meine Stimme erheben und die Menschen daran erinnern, wie sehr sie ohne dich selber verblühen und verkümmern. Denn wie innen, so außen. Wie in dir, so in mir. Das ist der Kreislauf des Lebens.